Schön, dass du dabei bist. Heute geht es um eine nächtliche Reise zurück in die Zeit unserer Vorfahren, direkt an das wärmende Feuer einer Gruppe von Neandertalern. Bevor du dich also zurücklehnst, nimm dir kurz Zeit, das Video zu liken und zu abonnieren. Natürlich nur, wenn dir gefällt, was ich hier mache. Schreib mir außerdem gerne in die Kommentare, wann du zuschaust und von wo aus du dabei bist. Es ist immer spannend zu sehen, wer gerade einschaltet. Also lehn dich zurück, mach es dir bequem und lass uns gemeinsam entspannt in die heutige Reise starten. Die eisige Luft schneidet wie eine gläserne Klinge durch deine Lungen, als du den ersten tiefen Atemzug nimmst. Jeder Inhalationsvorgang fühlt sich an, als würdest du winzige, gefrorene Nadeln in deinem Brustkorb willkommen heißen. Der Schnee unter deinen Füßen ist nicht weich, er ist ein tückisches, harsch verkrustetes Geflecht, das bei jedem Schritt mit einem trockenen, metallischen Knacken unter deinem Gewicht nachgibt. Dein Körper, stämmig und kompakt gebaut, kämpft gegen die unbarmherzige Kälte an. Du spürst die Spannung deiner kräftigen Muskeln, die in dieser Eiszeit zur Überlebensvoraussetzung geworden sind, und unter den schweren, sorgfältig gegerbten Tierfellen rinnt ein feiner Schweißstreifen deinen Rücken hinunter. Der Widerstand deines eigenen Körpers gegen die gnadenlose Umgebung ist ein ständiger, leiser Dialog zwischen deinem Überlebenswillen und der physikalischen Realität der Tundra. Die Sonne steht tief am Horizont, ein fahler, kränklicher Ball aus weißlichem Licht, der kaum genug Energie besitzt, um den Horizont zu durchdringen. Lange, verzerrte Schatten kriechen wie lebendige Wesen über die unebene Ebene, die sich vor dir in unendlichem Weiß erstreckt. Du konzentrierst dich auf das Gewicht deines Steinspeers in deiner Hand. Das Holz ist hart und glatt vom jahrelangen Gebrauch, und die in das geschlitzte Ende eingebettete Spitze aus Feuerstein ruht fest in deiner Faust. Dein Geruchssinn ist auf Hochtouren, er ist deine einzige zuverlässige Karte in dieser monotonen Landschaft. Du nimmst die scharfe, fast stechende Note von gefrorenem Nadelholz wahr, gemischt mit der schweren, moschusartigen Ausdünstung von Wildtieren, die irgendwo in der Nähe Schutz suchen müssen. Die Welt um dich herum ist kein Ort für Schwäche, sie ist eine Arena aus Eis und Wind, in der jeder Fehler unweigerlich den Tod bedeutet. Dein Fokus verengt sich auf einen Felsvorsprung, der sich wie ein verheißungsvoller Schatten am Ende eines sanften Hügelkamms abzeichnet. Es ist ein instinktives Suchen nach Schutz, eine jahrtausendealte Gewissheit, dass der Stein den Wind brechen und die Wärme bewahren kann. Mit jedem schweren Schritt, den du machst, spürst du das dumpfe Pochen deiner Ermüdung, doch du unterdrückst das Verlangen zu rasten. Das Licht schwindet zusehends, und das bläuliche Leuchten der Dämmerung beginnt, die Tundra in eine kalte, fremdartige Farbe zu tauchen. Der Wind frischt auf, ein heulendes Geräusch, das wie ein Tier an deiner Kapuze aus Rentierfell zerrt. In diesem Moment zählt nur der Fels, das Ziel deines Abstiegs in das Tal, wo die Stille des Steins dir vielleicht das Leben für eine weitere Nacht retten wird. Als du den Fuß des Felsens erreichst, spürst du den sofortigen Abfall des Winddrucks. Es ist eine fast greifbare Erleichterung, eine plötzliche Stille, die deinen Körper wie eine schwere Decke einhüllt. Du sinkst in den tieferen Schnee am Rande des Felsmassivs, und während deine Glieder langsam anfangen, ihre Steifheit zu verlieren, schaust du dich um. Die Umgebung ist nun in eine tiefe, fast undurchdringliche Nacht gehüllt. Die Dunkelheit ist jedoch nicht leer, sie ist angefüllt mit der Vorbereitung auf das, was kommen muss. Deine Hände, rau und mit den Schwielen der harten Arbeit versehen, tasten bereits den Boden nach trockenem Material ab. Die Suche ist beendet, der Abstieg geschafft, doch du weißt, dass die wahre Arbeit, das Entfachen des lebensrettenden Funkens, erst in dem Moment beginnt, in dem die Finsternis endgültig Besitz von diesem Ort ergreift.
Unter dem schützenden Überhang des Kalksteinfelsens suchst du Schutz. Dein erster Impuls ist das Überleben und dafür ist das Feuer alles. Die Luft ist hier stickig und schwer vor Kälte, kaum anders als draußen, doch die Felswand im Rücken nimmt dir zumindest den direkten Zugriff des eisigen Windes. Deine Finger, rau und von den harschen Bedingungen der Eiszeit gezeichnet, fühlen sich taub an, doch sie zittern nicht, sie kennen ihre Aufgabe. Mit einer fast andächtigen Präzision beginnst du, das Zundergestrüpp vor dir zu ordnen. Du hast ein Nest aus getrocknetem Moos und feinen Birkenrindenstreifen vorbereitet, die du sorgsam in deinem Fellbeutel trocken gehalten hast. Es ist ein stiller, beinahe heiliger Akt, denn in dieser lebensfeindlichen Tundra ist die Flamme nicht nur Wärme, sondern der pulsierende Kern deiner Existenz. Du greifst nach dem Feuerstein und dem Pyrit, jenen zwei Werkzeugen, die dich vom Schicksal eines erfrierenden Tieres trennen. Das rhythmische Schlagen beginnt, ein trockener, metallischer Klang, der von den Felswänden widerhallt. Jedes Mal, wenn der Feuerstein die Kante des pyrithaltigen Steins trifft, sprühen winzige, glühende Funken in die Dunkelheit. Flüchtige Sterne in einer Welt, die sonst nur aus bläulichen Schatten und stechendem Frost besteht. Du konzentrierst dich vollkommen auf das Zentrum des Moosnestes. Deine Sinne sind geschärft, du riechst den mineralischen Staub, der durch die Schläge aufgewirbelt wird, und spürst die Spannung in deinen Schultern, als du die Frequenz der Funken erhöhst. Es ist kein Zufall, sondern eine wohlüberlegte Anwendung von physikalischem Wissen, das in deinem Blut über Generationen hinweg weitergegeben wurde. Dann siehst du es. Eine kleine, blassrote Glut frisst sich durch den Flaum des Mooses. Du hältst den Atem an, während du das Nest sanft in deine hohlen Hände nimmst und behutsam Luft dazu gibst. Ein zarter, grauer Rauchstrang steigt auf. Ein Lebenszeichen in der starren Kälte, das erste Flackern einer Flamme, erhellt dein Gesicht. Die tief liegenden Augenbrauenwülste, die zerfurchte Haut, die von der unerbittlichen Sonne und dem Eis gegerbt wurde. Das Feuer züngelt nun gierig, nährt sich von dem harzhaltigen Holz, das du sorgfältig gestapelt hast. Die Hitze schlägt dir entgegen, sie prickelt auf deiner Haut, wo das Blut in die steifen Gelenke zurückkehrt. Es ist, als würde die Welt um dich herum zum ersten Mal existieren, seit die Sonne hinter den Horizont gesunken ist. Mit systematischer Ruhe fütterst du das Feuer weiter. Du wählst die Zweige nach ihrer Dichte und Harzhaltigkeit aus, um eine beständige Wärme zu erzeugen, die das Gestein hinter dir allmählich aufheizt. Die Erstarrung, die sich wie ein Panzer um deine Muskeln gelegt hatte, beginnt aufzubrechen. Das Zittern weicht einer tiefen, warmen Müdigkeit. Du beobachtest, wie die Flammen den Felsvorsprung in ein warmes Bernsteinlicht tauchen, das die graue Trostlosigkeit der Nacht vertreibt. Dieses Feuer ist das Zentrum eurer Gemeinschaft, der Herzschlag, der euch alle verbindet. Während das Holz knistert und die Flammen höher schlagen, beginnst du, den Boden um den Herd herum zu ebnen, da du weißt, dass du in den kommenden Stunden noch mehr Präzision bei der Arbeit mit deinen Steinwerkzeugen benötigen wirst, um die Vorräte für den nächsten Tag vorzubereiten. Das flackernde Licht des Feuers tanzt in unruhigen Wellen an der Felswand, während du dich ganz auf den nächsten Arbeitsschritt konzentrierst. Vor dir liegt ein unscheinbarer, kieseliger Feuersteinrohling, der in der Dämmerung des Schattens fast schwarz wirkt. Du spürst das Gewicht des schweren Klopfsteins aus hartem Quarzit, der perfekt in deine geschwollene, von Kälte gezeichnete Handfläche passt. Mit einer Präzision, die über tausende Generationen von Vorfahren in deine Muskeln übergegangen ist, setzt du den Schlagpunkt an der Kante des Rohlings. Ein trockener, heller Knall durchbricht das Knistern des Holzes, als ein messerscharfer Abschlag abspringt. Das Vibrieren des Aufpralls wandert durch deine Finger bis in dein Handgelenk, ein vertrautes Signal,
dass das Material den Widerstand aufgegeben hat. Du untersuchst das Ergebnis im glühenden Licht, betrachtest die scharfe Schneide, die so fein ist, dass sie keine Unebenheit aufweist. Hier zeigt sich die ganze Meisterschaft der Steintechnik. Jeder Schlag ist kalkuliert, jeder Winkel wohl überlegt, um ein Werkzeug zu schaffen, das in der rauen Kälte der Eiszeit den Unterschied zwischen einer geschickten Verarbeitung und dem sinnlosen Zerstören von wertvollem Material ausmacht. Mit der Geduld eines Mannes, dessen ganzes Überleben von der Effizienz seiner Hilfsmittel abhängt, führst du das Werkzeug weiter. Du nimmst den gerade gefertigten Schaber in die Hand, spürst die raue, fast kieselige Textur des Steins an der bearbeiteten Stelle, während die Kante wie eine rasiermesserscharfe Linie in der Handfläche ruht. Du greifst nach dem steifen, anhaftenden Fell eines Rentiers, das ihr heute aus der Kälte mitgebracht habt. Die Sehnen und Reste von Fleisch sind durch die Kälte bereits festgefroren, fast steinhart, doch der Schaber gleitet mit einem rhythmischen, schabenden Geräusch über die Unterseite des Leders. Es ist eine meditative Arbeit. Jeder Zug befreit ein Stück mehr vom kostbaren Rohmaterial, das ihr braucht, um eure Kleidung geschmeidiger zu machen und die Kälte abzuwehren. Deine Hände sind von tiefen Schwielen und alten Narben durchzogen, die Spuren von jahrelanger, unermüdlicher Arbeit am Fels. Du bist kein Gelehrter, doch du verstehst die Gesetze der Geologie und der Biologie, die in diesem Stein und diesem Fell verborgen liegen, aus dem FF. Während du die Sehnen säuberst und das Fell Stück für die Weiterverarbeitung vorbereitest, wandert dein Blick zum Feuer. Die Glut hat ihre Farbe verändert. Sie ist von einem hellen, strahlenden Gelb in ein tiefes, sattes Orange übergegangen. Ein Zeichen dafür, dass das Feuer das Zentrum seiner Hitze erreicht hat, aber auch eine Mahnung, dass der Vorrat an getrocknetem Holz schwindet. Du beobachtest, wie die Glut fast aschgrau an den Rändern wird und merkst, dass die Zeit des Vorbereitens bald ein Ende haben muss, um den Schutzraum nicht völlig der Kälte preiszugeben. Du legst den Schaber beiseite, reinigst deine Finger kurz an einem Stück trockenem Gras und spürst, wie die mechanische Wiederholung dieser Tätigkeit deine Gedanken lehrt. Die Arbeit mit dem Stein hat eine eigene Sprache, die in der Welt außerhalb dieser Felsnische völlig fremd ist. Mit diesem Werkzeug in der Hand fühlst du eine Verbindung zu den anderen, die ebenso wie du die Vorräte ordnen, während der Geruch von verbranntem Harz langsam in den beißenden Geruch von frischem Fleisch und dem kommenden Frost übergeht, was dich in den Gedanken an die Jagd zurückführt. Das Flackern der Flammen wirft lange, tanzende Schatten an die raue Felswand, während du das Knistern des brennenden Holzes wie einen vertrauten Puls in deiner Brust spürst. In diesem warmen, goldenen Lichtkreis schweifen deine Gedanken unwillkürlich zurück in den Tag, der hinter dir liegt. Du schließt für einen Moment die Augen und riechst beinahe noch den beißenden, schweren Geruch von Moschus, der plötzlich in der steifen Luft der Steppe hing, als der Wind sich drehte. Du siehst das Bild vor dir, wie du dich lautlos durch das knöchelhohe, gefrorene Gestrüpp geschlichen hast, jeden Muskel in deinem Körper bis zum Zerreißen angespannt, während das ferne Grollen einer Wollnashornherde den Boden unter deinen nackten Sohlen leicht vibrieren ließ. Die Erinnerung an diese Anspannung, an das taube Gefühl in den Fingerspitzen, die den Schaft deines Speers umschlossen hielten, ist noch immer so gegenwärtig wie die Hitze des Feuers auf deinem Gesicht. Die archaische Kraft, die nötig war, um sich einer solch gewaltigen Kreatur zu stellen, lässt deine Glieder in der Erinnerung noch einmal schwer werden. Es war kein Akt des Hasses oder blinden Zorns, der euch antrieb, sondern die kalte, klare Notwendigkeit des Überlebens. Du spürst in deinem Geist den Moment des Zögerns, den Windhauch, der die Tiere hätte warnen können, und das synchronisierte, stumme Einverständnis deiner Gefährten. Das Gewicht des Speers in deiner Hand,
ein Meisterwerk aus sorgfältig bearbeitetem Holz und einer mit Pech fixierten, messerscharfen Steinklinge, fühlte sich an wie eine Verlängerung deines eigenen Willens. Die erhabene Präzision, mit der ihr die Herde umstellt habt, war das Ergebnis jahrelanger Beobachtung ihrer Wanderrouten und des tiefen Verständnisses für das Verhalten der gewaltigen Pflanzenfresser, die diese lebensfeindliche Einöde ihr Zuhause nannten. Nun, da die Gefahr des Tages gewichen ist, lenkst du deinen Blick auf den kleinen Haufen Vorräte, den ihr mitgebracht habt. Ein breiter Streifen von frischem, tiefrotem Fleisch und zähen Sehnen liegt auf einem flachen Stein, den ihr extra dafür gesäubert habt. Das Fleisch ist von der Kälte des Tages starr geworden, doch unter der Einwirkung der aufsteigenden Hitze der Glut beginnt es sich zu entspannen, seine Fasern werden geschmeidig. Die Sehnen, die ihr so akribisch gewonnen habt, werden in den kommenden Stunden zu festen Bändern verarbeitet werden, die ausreichen, um neue Werkzeuge zu festigen oder Kleidung zu flicken. Dieses Fleisch ist nicht nur Nahrung, es ist die gespeicherte Energie der Steppe, die nun in euer eigenes Dasein übergeht und die Kälte aus euren Knochen vertreibt. Während das Fleisch langsam gar wird und ein herzhafter, schwerer Duft den kleinen Unterschlupf erfüllt, legt sich eine fast meditative Ruhe über dich. Das gelegentliche, trockene Reißen des Holzes im Feuer unterbricht die Stille der Nacht und erinnert dich daran, dass ihr euch in einer Welt befindet, die keine Fehler verzeiht. Die Sicherheit, die du hier spürst, ist zerbrechlich und doch absolut. Du weißt, dass die Gruppe morgen weiterziehen muss, um den wandernden Herden zu folgen. Doch für diesen Augenblick gibt es nur die Wärme, den Sättigungsprozess und das Bewusstsein, dass ihr als Gemeinschaft das Unmögliche möglich gemacht habt. Während du die Glut neu anordnest, spürst du eine feine, kalte Zugluft an deinem Nacken, die sich durch den Spalt am Eingang schleicht und dich daran erinnert, dass die Stille nur der Atem vor dem nächsten Sturm sein könnte. Du lässt deinen Blick über die Gruppe schweifen, die sich um die knisternde Glut schart. In diesem engen Kreis der Geborgenheit entfaltet sich ein komplexes Geflecht aus nonverbaler Kommunikation. Du beobachtest, wie die älteste Frau der Gruppe ihren Blick auf den jungen Mann neben ihr richtet, ein kurzes, fast unmerkliches Nicken genügt, um eine ganze Welt an geteilter Verantwortung zu vermitteln. Hier, fernab von Lauten, die man als Sprache bezeichnen könnte, ist jeder Blick ein präziser Austausch von Informationen über die Umgebung, die Sicherheit des Lagers und die Vorräte. Du spürst die Dichte dieser sozialen Architektur, ein unsichtbares Netz aus Vertrauen und jahrtausendealter Erfahrung, das euch alle zusammenhält. Es ist eine tiefe, fast greifbare Verbundenheit, die sich in jeder Bewegung widerspiegelt, während ihr eure Körper eng aneinander drückt, um die Wärme der Körper zu teilen. Die Kälte draußen ist ein unerbittlicher Feind, doch hier drinnen bildet ihr einen lebendigen Schutzwall aus Fleisch und gelebtem Zusammenhalt, ein Erbe der Generationen, das euch in dieser feindseligen Weite Mensch sein lässt. Deine Aufmerksamkeit wandert zu den Händen deines Begleiters, die im goldenen Licht des Feuers in all ihrer rauen, von der harten Arbeit gezeichneten Textur erscheinen. Du bemerkst die blutigen, rissigen Stellen an seinen Fingern, ein direkter Tribut an den Umgang mit scharfem Feuerstein und das Zerwirken der Beute. Ohne zu zögern greifst du in den kleinen Beutel aus Rentierhaut, der stets an deinem Gürtel hängt. Deine Finger ertasten die kühle, geschmeidige Salbe aus tierischem Fett und fein zerriebenen Kräutern, die du über lange Zeit gesammelt hast. Mit vorsichtigen, fast schon rituellen Bewegungen reibst du die heilende Substanz in seine rissige Haut ein. Du siehst, wie sich sein Gesichtsausdruck entspannt. Die Anspannung weicht einem Moment der vollkommenen Ruhe. Diese einfache Geste ist kein bloßer Dienst. Sie ist das Fundament eurer Gemeinschaft. Du erkennst, dass in einer Welt,
in der jede Verletzung den Tod bedeuten kann, die gegenseitige Fürsorge die stärkste Waffe gegen die gnadenlose Natur ist. Ihr bildet eine Einheit, eine menschliche Architektur, deren Festigkeit nicht aus Stein, sondern aus bedingungsloser gegenseitiger Abhängigkeit erwächst. Das Schicksal jedes Einzelnen ist wie ein Faden in einem komplizierten Webstuhl. Reißt einer, schwankt das gesamte Gefüge. Du fühlst den Atem deines Nachbarn an deiner Schulter, einen Rhythmus, der sich mit deinem eigenen synchronisiert. Diese Form der Gemeinschaft erlaubt es euch, den extremen Bedingungen der Eiszeit zu trotzen, die jedes isolierte Individuum sofort verschlungen hätten. Die Sicherheit, die du in diesem kleinen Kreis aus Licht- und Felsschichten spürst, ist der einzige Schutz gegen die unendliche dunkle Weite der Welt außerhalb. Du weißt jedoch, dass dies nur ein vorübergehender Zustand ist. Der Wind draußen beginnt sein heulendes Lied zu verändern, und eine feine, metallische Note in der Luft lässt dich innehalten. Die Architektur eurer Sicherheit wird bald ihre größte Prüfung erfahren, denn ein Sturm zieht auf. Der Wind draußen nimmt zu, ein tiefes, unheilvolles Heulen, das an der massiven Felswand rüttelt, hinter der du Schutz gesucht hast. Die Luft, die bisher nach dem Rauch des Feuers und dem trockenen Leder deiner Kleidung roch, verändert sich abrupt. Ein scharfer, metallischer Hauch dringt durch die kleinsten Ritzen des Felsvorsprungs, trocken und beißend. Deine Sinne, geschärft durch jahrelanges Überleben in dieser lebensfeindlichen eiszeitlichen Steppe, erkennen die Zeichen sofort. Ein gewaltiger Schneesturm braut sich zusammen. Du spürst den plötzlichen Abfall des Luftdrucks in deinen Ohren. Ein Druckgefühl, das die Welt um dich herum fast unwirklich wirken lässt. Die Natur bereitet sich darauf vor, ihre volle, zerstörerische Kraft zu entfesseln, und du weißt, dass die nächsten Stunden die härteste Prüfung für deine kleine Gemeinschaft darstellen werden. Du stehst auf, wobei deine Gelenke leise unter dem Gewicht deiner Felle protestieren. Der Boden unter deinen Füßen ist hart und gefroren. Mit präzisen, entschlossenen Bewegungen greifst du nach dem restlichen Reisig und zusätzlichen schweren Tierhäuten, die ihr zuvor zur Seite gelegt hattet. Du arbeitest effizient und schweigend. Deine klammen Hände kennen jede Bewegung auswendig, eine Routine, die durch unzählige Nächte in der Tundra perfektioniert wurde. Du stopfst das Reisig in die windzugewandten Öffnungen und verkeilst die Felle mit flachen Steinen, um den beißenden Zugluftstrom zu unterbinden. Jeder deiner Handgriffe ist darauf ausgerichtet, die kostbare, mühsam erzeugte Wärme im Inneren zu halten, während die Kälte, die durch die Ritzen dringt, deine Haut an den freiliegenden Stellen wie 1000 winzige Messerklingen schneidet. Zurück am Feuer prüfst du den Zustand der Glut. Der Vorrat an Brennholz ist knapp, doch das ist der Moment, in dem die Strategie über Leben und Tod entscheidet. Du schichtest die brennenden Scheite methodisch um, legst die letzten dicken Stücke Hartholz, die ihr beim Abstieg mühsam gesammelt habt, so in die Mitte, dass sie langsam schwelen, anstatt schnell zu verbrennen. Die Hitze, die von dem kleinen, kontrollierten Feuer ausgeht, ist dein einziger Verbündeter gegen die drohende Erstarrung. Du beobachtest, wie die tanzenden Flammen das Gesicht deiner Gefährten in ein tiefes Bernsteinlicht tauchen, ein stilles, beruhigendes Bild inmitten der aufziehenden Katastrophe, die draußen bereits mit voller Wucht gegen die Felswände peitscht. Die Anspannung steigt spürbar in der Gruppe an. Sie ist fast physisch greifbar, wie ein statisches Aufladen der Luft vor einem Gewitter. Deine Aufmerksamkeit bleibt ungeteilt bei den Lichtverhältnissen am Höhleneingang. Immer wieder zucken Schneeflocken im flackernden Schein des Feuers kurz auf, als würden sie tanzen, nur um im nächsten Moment von der Dunkelheit verschluckt zu werden. Diese Flocken sind keine sanften Boten, sie sind Vorboten eines weißen Todes,
der alles bedeckt, was nicht stabil genug ist, um ihm standzuhalten. Du weißt, dass ihr nun für lange Zeit hier gefangen sein werdet, isoliert in diesem kleinen menschlichen Refugium. Die Zeit scheint sich zu dehnen. Jeder Herzschlag ist ein Takt in einem Rhythmus, den nur diejenigen verstehen, die den Winter als einen persönlichen Gegner begriffen haben. Deine Sinne schärfen sich bis zur Schmerzgrenze, während du den Sturm beobachtest, dessen Toben nun in ein rhythmisches, ohrenbetäubendes Tosen übergeht, das dich langsam, aber sicher auf das Kommende vorbereitet. Das Brüllen draußen ist zu einem konstanten, tiefen Grollen geworden, das den massiven Fels, der euch schützt, in kaum spürbare, aber stetige Vibrationen versetzt. Der Schnee peitscht gegen den schmalen Spalt am Eingang wie tausende winzige Nadeln aus Eis. Du ziehst das schwere Fell deines Umhangs noch fester um deine Schultern. Das Leder ist von der Körperwärme geschmeidig, riecht nach geräuchertem Fett und einer Spur von Moschus. Die Welt da draußen hat aufgehört zu existieren. Sie ist zu einem weißen Nichts geworden, einem tosenden Geist aus Eis und Wind. Du spürst die Isolation als eine physische Schwere, die dich tiefer in die Geborgenheit der kleinen Gruppe drückt. Ihr bildet einen menschlichen Wall, Körper an Körper, und in dieser wortlosen Einheit spürst du den Atem der anderen, einen Rhythmus, der sich deinem eigenen Herzschlag anpasst. Die Kälte ist hier drinnen nur noch ein ferner Gedanke, eine Erinnerung an das, was hinter den Fellen lauert, während die Glut des Feuers die dunkle Höhlung in ein warmes, pulsierendes Bernsteinlicht taucht. Du beobachtest die Flammen, wie sie an den verbliebenen Ästen lecken. Das Holz knistert trocken, ein Geräusch, das in der Stille des Sturms fast wie ein bewusstes Signal wirkt. Du lässt den Blick über die glatten, präzisen Kanten deines Steinschabers schweifen, der noch immer in deiner Hand ruht. Das Werkzeug, das dich heute durch das Eis geleitet hat. Die Anstrengung des Tages weicht einer tiefen, fast narkotischen Entspannung. Dein Magen ist gesättigt. Das Fleisch des Nashorns war zäh, aber es war das Leben, das dich heute durch die Kälte getragen hat. Die Energie des Proteins breitet sich langsam in deinen Muskeln aus. Ein wohltuendes Brennen, das dir zeigt, dass dein Körper für genau dieses Leben gemacht ist, für die raue, unerbittliche Natur, die sich nicht beugen lässt, sondern die du durch Beharrlichkeit und das Feuer bezwingst. Deine Gedanken ziehen sich zurück, werden langsamer, fast so, als würden sie dem Takt des Sturms folgen. Du betrachtest die Stärke deiner Arme, die unter der dicken Haut noch immer das Zittern der Anstrengung spüren, ein Zeichen deines Willens, der nicht nachgegeben hat. Du weißt, dass die Natur draußen jeden Fehler bestraft, jede Unachtsamkeit mit Erstarrung belegt, doch in diesem Moment hast du den Sieg errungen. Es ist kein Hochmut, sondern eine schlichte, rohe Erkenntnis deiner eigenen Existenz. Du spürst die Wärme des Fells gegen deine Wange und die wohlige Müdigkeit, die deine Glieder schwer wie Stein werden lässt. Du bist kein Eindringling in dieser eiszeitlichen Welt. Du bist ein Teil von ihr, geformt durch tausende Jahre der Anpassung an diese gnadenlose, kalte Weite. Der Sturm peitscht weiter gegen den Fels, doch die Töne verlieren ihre Aggressivität für dich. Du beginnst, die Stille zwischen den Böen zu suchen, eine Art inneren Frieden, der dich auf die kommenden Stunden vorbereitet. Die Gruppe atmet synchron, ein kollektiver Organismus in der Dunkelheit. In diesem Zustand zwischen Wachen und Schlafen fühlst du die subtile Veränderung der Luftfeuchtigkeit. Das Eis draußen scheint sich zu verdichten, ein Vorbote für die vollkommene Stille, die nach einem solchen Unwetter eintritt. Du weißt, dass das Morgenlicht eine neue Herausforderung bringen wird, ein neues Entdecken der Welt. Doch jetzt, in der Sicherheit deines Lagers, lässt du dich in den Schlaf sinken, während das Feuer langsam in die Glut übergeht und nur noch ein blasses, pulsierendes Herz aus Asche am Boden der Höhle hinterlässt.
Das unbarmherzige Heulen des Windes ist verstummt. In der Stille, die nun den Felsvorsprung erfüllt, spürst du den plötzlichen Abfall des Drucks, als hätte die Welt den Atem angehalten. Fahles, fast gespenstisches graues Licht sickerte durch die Ritzen deines improvisierten Vorhangs aus Fellen und Reisig und kündigt das Ende der Dunkelheit an. Die Glut deines Feuers, die dich die ganze Nacht wie ein treuer Gefährte gewärmt hat, ist zu einem feinen, silbrigen Ascheteppich zusammengeschrumpft, in dem nur noch winzige, pulsierende orangefarbene Punkte glimmen. Du bewegst dich langsam, denn die Kälte hat sich in deine Gelenke gefressen, während du schliefst. Dein Körper fühlt sich schwer an, jeder Muskel ist durch die Anspannung der vergangenen Nacht gezeichnet, doch ein instinktiver Wille treibt dich an, die Erstarrung abzuschütteln. Du richtest dich auf und deine Finger tasten nach der rauen Oberfläche deiner Kleidung, die von der Feuchtigkeit der Nacht klamm geworden ist. Mit einer bewussten Bewegung schüttelst du die Decke aus schweren Rentierfellen ab, deren Textur sich vertraut und schützend anfühlt. Während du aufstehst, hörst du das Knirschen des gefrorenen Bodens unter deinen Füßen. Du schaust zu deinen Gefährten, die sich ebenfalls aus ihren Schlafnestern erheben. Ihre Bewegungen sind sparsam und effizient, geprägt von der jahrtausendealten Notwendigkeit, keine Energie unnötig zu verschwenden. Ihr tauscht keine Worte, doch eure Blicke treffen sich, ein kurzes, wortloses Anerkennen dessen, dass ihr gemeinsam eine weitere Nacht gegen den unerbittlichen Frost gewonnen habt. Du trittst an den Rand des Felsvorsprungs und schiebst den schweren Fellvorhang beiseite. Der Anblick, der sich dir bietet, ist von einer atemberaubenden, fast schmerzhaften Klarheit. Die Welt außerhalb deines Zufluchtsortes ist in ein unberührtes, gleißendes Weiß getaucht, das unter der gerade erst über den Horizont kriechenden, fahlen Sonne wie Millionen von zerbrochenen Kristallen funkelt. Der Schnee hat alles geformt und geglättet, die scharfen Kanten der Tundra unter einer dicken, schützenden Schicht begraben. Du atmest tief ein und die eisige, absolut reine Luft sticht in deinen Lungen wie 1000 kleine Nadeln, ein scharfer Kontrast zu der abgestandenen, rauchigen Wärme der Höhle. Dein Blick wandert prüfend über die Weite. Als Jäger und Überlebenskünstler liest du die Landschaft wie eine Landkarte, keine Spur von Bewegung auf dem glitzernden Teppich, kein Zeichen, dass während des Sturms ein Raubtier den Schutz der Felsen gesucht hat. Dein Steinspeer liegt schwer und vertraut in deiner Hand. Der bearbeitete Silexkopf ist immer noch rasiermesserscharf. Du prüfst die Bindungen, die den Stein am hölzernen Schaft halten. Sie sind fest, die Sehnen, die du gestern mit so viel Präzision bearbeitet hast, halten dem Frost stand. Du spürst eine tiefe, archaische Zufriedenheit darüber, dass deine Werkzeuge dich nicht im Stich gelassen haben, während die Natur um euch herum ihr zerstörerisches Spiel trieb. Mit geschulten Handgriffen verstaust du deine Ausrüstung. Die wenigen Reste des Feuers werden unter einer Schicht aus Erde begraben. Nichts soll zurückbleiben, was verraten könnte, dass ihr hier geruht habt, denn in dieser Welt ist Heimlichkeit ein Teil deiner Rüstung. Während du dein Bündel über die Schulter wirfst, spürst du die Wärme, die noch tief in deinem Körper gespeichert ist, ein letztes Echo der Nacht. Du machst den ersten Schritt aus dem Schutz des Felsens heraus in das grelle Licht. Der erste Tritt in den tiefen Neuschnee ist ein Statement. Du lässt die Sicherheit hinter dir und gehst hinaus in die unendliche, gefährliche Weite, bereit, dem kommenden Tag deine Existenz abzutrotzen. Jetzt sind wir am Ende unserer heutigen Reise angekommen. Es ist Zeit, langsam zur Ruhe zu kommen. Bevor du dich zurücklehnst, gib gerne ein Like, wenn dir dieses Video beim Entspannen geholfen hat, und abonniere, aber nur, wenn du diese stillen Momente wirklich genießt. Schreib mir gerne in die Kommentare, wie du dich jetzt fühlst und ob dir das Video beim Ausruhen geholfen hat. Lass dich für einen Moment ganz los.
Spüre, wie deine Gedanken zur Ruhe kommen und erlaube dir einfach, in Stille und Frieden zu entspannen.